Ich war noch nie einem Hasen so nah wie dem Nasenhaar von Jasmin. Am Kamin saßen wir, hörten Fear of the Dark und draußen lag Schnee auf den Schienen. Ihre Haare, sie rochen nach Rochen. Dem Fisch ihrer Kindheit sprach sie, meine Rochen nach Spargel, da ich sparsam mit Gehl, doch verglichen mit heute war's viel. Wasting Love sangen Maiden und mein Magen verkrampfte, da ich Maiden nicht mag, also Maide. Nur aus Liebe zu ihr sangen diese zu mir, mein Gesicht, das verriet all mein Leiden. Bist du auch so berührt? fragte flüsternd Jasmin, ihre nüsternd Zartrosa im Licht. Ich bin eher püriert, wenn ich Dickinson hör, doch hat das jetzt hier kein Gewicht. Ihr Gesicht wurde fahl, ihre Augen leicht feucht, ihre Schulter schwang ab von der Meinen. Selbst die Scheite im Feuer schienen, Scheiße! zu rufen. Sie würde jetzt alles verneinen. Kein Kuss, kein Bett, kein Frühstücksei. Statt an und ich später im Schnee. Dank Iron Maiden war alles vorbei. Und ich wein, wenn ich Dickinson sehe. Applaus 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 Applaus